Ich habe ein anderes Lied gesungen, das hieß... Ihr wart schon alle hier, ne? Kann keiner gesehen haben. Aber wir haben es nicht zum ersten Mal gesungen. Ein Lied vom neuen Album, vom Sonnenkind, über eine ganz, ganz große Schwäche von mir. Ja, ich habe Schwächen und ich stehe dazu. Ich kann nämlich ganz, ganz schlecht Nein sagen. Und vielleicht geht es dem einen oder anderen ganz genau so wie mir.